Grüß euch miteinander und herzlich willkommen bei der News-Sendung Panorama, moderiert aus Bern. Heute in der Sendung haben wir für euch: Die Post geht fremd. Die neuen Geschäftsfelder, die gefährden KMU. Der Wirtschaftsraum Bern, es gibt Nachholbedarf bei den Start-ups. Und der Schwingertitel Eidgenoss, ist es immer etwas Positives? Der Gasser Dominik, der steht Rede und Antwort. Das Kerngeschäft der Post. Das ist ja eigentlich Briefe liefern und Pakete zustellen. Seit einer Weile bringt es aber nicht mehr so viel Geld. Die Post hat darum vor ein paar Jahren angekündigt, einen Strategiewechsel zu machen. Das Problem, der Strategiewechsel, der gefährdet KMU. Meine Kollegin Danina Häusle berichtet. Der Gewerbeverband Berner KMU hat seit 2017 die Kampagne «Fair ist anders», der Staat als Konkurrent. Und wir sind nah dran, jetzt zu sensibilisieren für das Thema. Wir wollen nicht, dass Staatsbetriebe wie eben Post oder BKW oder auch Swisscom und die SBB unsere KMU konkurrenzieren, weil unsere KMU, das ist das Rückgrat unserer Wirtschaft und sie garantieren Arbeitsplätze und Lehrstellen. Und es ist ganz wichtig, dass sie im Markt nicht konkurrenziert werden durch ganz grosse Firmen, die eben den Vorteil haben, dass sie staatlich finanziert sind. Die Post macht ja genau innerhalb des Rahmens, wo die Politik ihr steckt, macht sie das Richtige. Sie maximiert all diese Sachen und kauft halt Sachen dazu. Im Kanton Bern ist zum Beispiel auch noch eine BKW, die ganz viele Firmen kauft. Das ist auch eine mehrheitlich staatliche Unternehmung. Das sollte man nicht machen. Das ist eigentlich falsch grundsätzlich. Und das müsste aber die Politik korrigieren, weil nicht die BKW oder die Post macht es falsch, weil sie machen das, was sie können, in ihrem Rahmen. Wir haben die Problematik, dass wir in der Gesetzgebung zu wenig klar sind. Das heisst, der Auftrag der Post ist sehr weitläufig definiert, zu weitläufig definiert. Sie kann also in verschiedensten Bereichen über den Zaun fressen, wie man so schön sagt, und damit natürlich kleine und mittlere Unternehmungen konkurrenzieren. Das ist gar nicht in unserem Sinn und wir wollen das korrigieren. Mir ist es ein Anliegen, dass sich in Zukunft die Staatskonzerne, also die Firmen, die ganz oder mehrheitlich am Staat gehören, dass sich auf den Auftrag konzentrieren, der der Grundauftrag ist. Damit meine ich, dass man jeden Tag irgendwie Post bekommt bis ins hinterste Versorgungsgebiet, zum Beispiel auch bei uns im Berner Oberland, das ist klar. Oder dass man Zugang hat zu gewissen Systemen, das ist wichtig, oder? Dass man das hat. Aber sie sollten nicht unbedingt Dienstleistungen oder Sachen erbringen, die die Privatwirtschaft auch machen kann. Wenn ich selber Postchef wäre oder auch BKW-Chef, ich würde ja das Gleiche machen, weil der Rahmen ist so gesteckt, dass sie eben die Möglichkeiten haben. Und das ist für sie ist das gut, betriebswirtschaftlich sinnvoll, aber gesamtvolkswirtschaftlich und für unseren Staat und für die Governance, wie man so schön sagt, also so ein bisschen die Aufgeräumtheit vom Staat, ist es eben der falsche Weg. Wir müssen das besser machen und da ist Politik in der Verantwortung. Der Bundesrat hat in einem gewissen Sinn natürlich eine spezielle Funktion, weil er auch Teil von Eidgenossenschaft ist und wahrscheinlich auch Interesse hat, dass natürlich die Betriebe auch Dividenden ausschütten, die natürlich letztlich auch wieder zurückfließen am Bund. Aber das kann für uns nicht das Argument sein, für das man KMU konkurrenziert. Von der Post geht es jetzt auf Bern. Oder genauer gesagt zum Wirtschaftsraum Bern. Das Wirtschaftsforschungsinstitut BAK das sagt, grundsätzlich sieht es gut aus. Es gibt aber einen Minuspunkt, die Start-ups. Ich tue jetzt den Ärmel hinterher. Nein, es ist meine Leidenschaft, der Wirtschaftsraum Bern, die in Zusammenarbeit mit den anderen Playern, in Zusammenarbeit mit der Politik auch, zu stärken. Dass wir zur Nummer 1 werden. Ja, die Amerikaner würden sagen, go for it. Das sind wir Berner ja nicht. Aber im Hinterkopf sollen wir sie haben. Und wir sind gut und wir haben Bereiche, wo wir wirklich unglaublich stark sind in diesem Wirtschaftsraum. Und die zu stärken, ganz punktuell zu stärken und das vielleicht in einer längerfristigen und auch geopolitisch veränderten Situation zum Tragen zu kommen, da habe ich schon so ein bisschen meine geheimen Wünsche. Doch. Jetzt irgendwas in jetzt gut einer Stunde gegeben, irgendeinen Punkt oder so, wo dich überrascht hat, wo du denkst, oh, da habe ich nicht damit gerechnet? Der Start-up-Bereich, dass Bern offenbar im Schweiz Vergleich nicht stand bringt in diesem Wirtschaftsraum. Die Start-up
Quoten herzubringen. Sind die Berner ein bisschen weniger mutig? Tun sie vielleicht eine Firma auch noch nicht anmelden? Fangen sie klein an und werden dann auch irgendwann grösser? Aber es ist ganz klar, das ist das, was mich erstaunt hat, weil ich höre sehr viele schöne Geschichten, sehr viele schöne Start-up-Geschichten mit guten Ideen, mit schönen Technologien, mit verheißungsvollen Technologien und hat ein ganz anderes Bild gemalt, wenn ich jetzt aus dem hohlen Bauch hätte müssen, so Zahlen präsentieren. Hast du einen konkreten Vorschlag, wie man vielleicht auch die Attraktivität steigern kann oder die Anzahl erhöhen? Ermutigen. Zeigen, dass es sich lohnt, in die Selbstständigkeit zu kommen. Ermutigen, dass es sich zeigt und auch Bilder zeigen, was es heisst. Nicht nur sein eigenes Chef zu sein als Argument, sondern einfach auch etwas herumzuschaffen, wo man merkt, es wächst, es kann wachsen. Und ich habe es in der Hand, das zum Erfolg zu führen. Das ist ein sehr sinniges Gefühl. Und ich kann nur einmal mehr allen, die nur ganz wenig im Hinterkopf eine Idee haben oder die irgendetwas realisiert haben, das man wirklich besser machen kann, das einfacher geht, ermutigen, den Gumpi ins Unternehmertum, in die Selbstständigkeit zu wagen. Für das ist der Wirtschaftsraum da. Nach der Wirtschaft gehen wir jetzt noch ins Sagmehl. In unserer Serie «Böses Erwachen» holen wir die Schwinger aus dem Winterschlaf. Einer von ihnen ist der Gasser Dominik. Er, der den Titel Eidgenoss trägt. Aber ist dieser Titel eigentlich mehr Fluch oder mehr Segen? Mein Kollege, der Moser Manuel, der hat nachgefragt. Fitness ein Bestandteil der Vorbereitung. Gibt es irgendwie eine Übung, die du gar nicht gerne machst, so dein Feind quasi? Ich bin so oder so nicht der im Krafttraining nachher springt, aber so Kondition und so ist wäre sehr gut. Mache ich leider nicht so gerne. Ja, eher kurze Intervall mit viel Gewicht, aber eins muss auch sein, ja. Was denkst du, was sind so deine Stärken im Sagmehl drin und vielleicht auch, was sind deine Schwächen? Meine Stärken, würde ich sagen, ist der Stang. Dann das Gespür zum Schwingen, so ein bisschen den Gegner lesen. Und was ich einfach sehr wenig habe, ist Schnellkraft. Das ist sicher eines der grössten Nachteile von mir. Dort die Sportart besonderes reizen, um vielleicht auch mal wettkampfmäßig mitzumachen? Wenn ich mehr Zeit hätte, wäre Dart spielen. Sicher wäre es cool, wenn man da den Average durchsetzen könnte. Aber während dem Schwingen liegt es leider nicht so drin. Was ist so für ein Schnitt im Dart? Ja, so zwischen 40 und 50, je nach Aufnahme. Aber die Ablaut ist eher, wenn es die dort versäckelt, geht er auch ein schneller. Wenn so einen gemütlichen Sonntag planen könntest, vielleicht nach der Saison, wie sieht so der perfekte gemütliche Sonntag für dich aus? Ich gehe sehr gerne mit den Kollegen fort und mit der Freundin. Und so auf einen Hocker laufen, ein Feuerchen machen, ein Brätchen spielen, ein Bierchen trinken. Da habe ich sicher sehr Freude. Ja. Eher der Sommer- oder Wintertyp? Spielt nicht unbedingt eine Rolle. Ich mache beides gerne. Im Winter tue ich viel Hockey oder Skifahren und von desher ist der Winter auch sehr schön. Was war aus deiner Sicht dein spektakulärster Kampf bis jetzt gewesen? Ja, spektakulärster Kampf ist schwierig zu sagen. Der emotionalste sicher der am Eidgenössischen, der 8. Gang. Und sicher am Oberländischen, der erste Gang im 2023 gegen Van Wissenflug Kilo ist für mich sicher einer der spektakulärsten. Ja, was wir euch jetzt noch schulden, einen genauen Blick auf das Wetter. Wie es die nächsten Tage genau weitergeht, das sagen euch unsere Experten von Meteo News in ein paar Sekunden. So viel für heute. Mehr spannende Artikel findet ihr auf unserer Webseite plattformj.ch. Schön, habt ihr reingeschaut. Macht's gut. Das Wetter wird euch präsentiert von Made in Bern. Grüezi miteinander und herzlich willkommen zu Ihrem Plattform J-Wetter für den Kanton Bern. Heute hat es Zwischenhöhe für die fast schon klassische Verteilung von Hochnebel im Mittelland und Sonnenschein ober- und außerhalb von dem Nebel gesorgt. Somit hat es noch mal wunderbares Wintersportwetter gegeben. Ab morgen da bestimmt dann wieder ein ausdehntes Tief über dem Atlantik unser Wetter und das zeigt sich dann in den kommenden Tagen wechselhaft.
Am Freitagmorgen da verwacht man im Mittelland in Lagen unterhalb von rund 1000 Metern, zum Teil mit tiefen Hochnebelfeldern. Sonst hat aber definitiv die Sonne das Sagen. Dazu ist es am Morgen früh noch recht frisch, bis zum Teil sogar frostig. Im Verlauf des Tages lockern sich die Nebelfelder auf und machen dann den Sonnenplatz. Von Westen her kommen aber zunehmend ausgedehnte mittelhohe und hohe Wolkenfelder auf. Die Temperaturen die reichen mit einer leichten Brise im Mittelland um die 11 Grad. In den Alpentälern kommt Föhn auf und lässt die Temperaturen zum Teil noch mehr ansteigen. Falls Sie am Wochenende eine Aktivität draussen geplant haben, dann lohnt es sich, die auf einen Samstag zu legen. Dann erwartet uns nämlich ein freundlicher Mix aus Sonne und Wolken und es ist mild bei etwa 13 Grad. Ab dem Sonntag geht es dann wieder wechselhaft weiter. Es hat mehr oder weniger Wolken und man muss auch immer mal wieder mit ein bisschen Regen oder Schnee rechnen. Die Temperaturen die orientieren sich an den 10 Grad Marke. Das war es vom Wetter. Danke vielmals fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Adieu miteinander.